Ich habe einen Text geschrieben und er heißt Destruktive Selbstkritik und handelt von all den Dingen, die ich nicht kann. Ich kann kein Flickflack, ich sammle keinen Schnickschnack und ich kann nicht singen. Okay, doch, schon, aber nicht gut dabei klingen. Und ich kann kein Einrad fahren. Ich habe es zumindest nie probiert und bei Mensch ärger dich nicht, bin immer ich diejenige, die verliert. Ich habe bei Instagram keinen schönen Feed, ich kann keine Adlibs machen und auch nicht den Beat. Ich kann kein Highlight ziehen und auch kein Eyeliner. Und wenn ein Name auf der Liste der faulsten Person steht, dann ist das meiner. Ich kann definitiv keine Geschenke einpacken und bei unlustigen Sachen muss ich laut loslachen. Ich rede so viel, aber kann so vieles nicht in Worte fassen und falsche Grammatik kann ich nicht einfach so stehen lassen. Ich kann auch den Anfang von Klebestreifen nicht finden. Ich lasse keine Hasen im Zylinder verschwinden. Ich muss mich zu so viel erst überwinden, kann nichts erfinden und nichts verbinden, mich höchstens mal schlecht befinden. War beim Workshop nie die, die den besten Smoothie kreiert, war die, die was riskierte und deshalb auch mal verliert. Ich finde vieles okay, aber nicht gut. Ich würde gerne, aber ich habe oft nicht den Mut. Und ich kann nicht mit Stress umgehen und bei Verspätungen fange ich an durchzudrehen. Ich kann keine Geheimnisse für mich behalten. Ich kann nicht rechnen und nicht meinen iCloud-Speicherplatz verwalten. Ich reg mich zu schnell über Kleinigkeiten auf und How-to steht oft ganz oben in meinem Google-Suchverlauf. Ich kann so vieles nicht, aber ich denke, dass ich nicht lebe, wenn ich nur existiere, um zu denken, dass ich alles können muss. Ich muss leben, um nicht nur zu existieren, wenn ich denke, dass ich lebe. Aber ich lebe, um zu denken und ich denke, um zu leben. Und wenn Denken Existierendes ist, Handeln dann Leben? Ich kann kein Ballett, aber dafür kann ich Stepptanz. Ich habe keine Geduld, aber ich habe Toleranz. Und ich kann nicht rappen und nicht singen, aber ich kann schreien, toben, springen. Ich kann kein Marathon rennen und mich nicht gut von alten Sachen trennen, aber ich kann unser Bad überschwemmen, das habe ich nämlich schon mal. Ich kann keine Plätzchen backen, die mir gelingen, aber ich kann damit meine Freunde zum Lachen bringen. Und ich kann mich nicht auf eine Sache konzentrieren, aber ich finde es okay, auch mal zu verlieren. Ich weiß, was es heißt, sich zu blamieren, aber ich finde es okay, auch mal neue Sachen zu probieren. Ich kann nicht kochen oder backen, aber hat hier nicht jeder seine Macken? Und ich arbeite dran. Denn ich kann keine Texte schreiben, die die Welt bewegen und für immer in Köpfen bleiben, aber immerhin habe ich diesen hier geschrieben. Und vielleicht erinnert sich morgen noch jemand an ihn.